In alten Meeren wunders viel geseit, von Helden Lobbebären, von großer Arbeit, von Freuden hochgeziehten, murget ihr nun wunders höhren bieten. Es wuchs in Burgondin in viel edel Magidin, das in allen Landen nichts Schönes mochte sie ihn. Kriam hielt gehessen, sie ward in schöne Wieb, darum bemossende Gänne viel verliessen den Lieb. Kriam hielt.